Und damit herzlich willkommen zurück zu Need for Speed Unbound. Wir starten The Grand. Let's go, Bruder. Garage verlassen. Ist auch wieder direkt Nacht. Wir haben keinen Tag. Jetzt bestimmt erstmal angeschnackt. Hey, ich hab's nicht so mit großen Reden. Aber wenn du dieses Verlangen nach... wie war denn das gleich? Irgendwas Englisches mit... Need. Oh Mist, ich vergesse das immer. Rydell, ich hab das im Griff. Keine Sorge. Hey, ich hab auch das Babypuder benutzt. Überall. Ich glaub an dich. Du packst das. Danke, Rydell. Oh, es war Speed. Need for Speed. Dritte Wand gebrochen. Okay. Verstehe nicht, warum das hier ist. Gut, dass wir das Babypuder benutzt haben. Scheinbar wollen weder Jazz noch Dingens mit uns reden. Wir schauen mal rein. Hey, hey! Wer von euch wird heute reich, ha? Du? Du, Bro? Haha, du, Bro? Woo! If you know, you know! Hey! Hey, Na los, kommt schon! sieht so aus, als hätte mich Alex schon ersetzt. Ich kann euch nicht hören! War ich auch so peinlich? Oh ja, aber sowas von. Gut, dann spürt ihr das? Die würden alles tun, um uns aufzuhalten. Also ich schon! Zeit auf! Und wenn sie damit Erfolg haben? Ich weiß nicht. Dann versammeln wir ein Team, retten die Welt, fahren nach Hause, machen ein Bierchen auf, reden über Familie, grillen zusammen. Und dann machen wir alles wieder von vorn. So 8, 9 Mal. Zeigen wir denen, wie man sowas in Lake regelt. Kleine Kritik an, Warte mal kurz. Es tut mir wirklich leid, was passiert ist. Wie du gesagt hast, ich hatte 2 Jahre und hab's irgendwie nicht gebacken bekommen. Yes. Hör zu. Ich hol mir das Auto trotzdem. Glaub bloß nicht, dass dir deine Tränchen jetzt weiterhelfen. Ach, komm mir nicht so. Vielleicht fokussierst du dich mal lieber aufs Rennen, anstatt auf deine großen Sprüche. Okay, Ruhe jetzt! Ruhe, Ruhe! Jetzt geht's los! Woo! Den Startpunkt habt ihr jetzt auf euren Smartphones. Und ich will ehrlich sein, die Cops wissen, dass heute was abgeht. Die werden auf der Lauer sein. Aber das hält euch nicht auf, oder? Hey, es ist soweit! Der Lakeshore Grand kann beginnen! Woo! Peinlich. Weißt du was? Hauptsache, da steht einer von uns. 2 Fragen. Was ist das für eine Karre? Und warum fährt ihr jetzt überhaupt mit? Ich weiß, warum sie mitfährt. Alles gut. Eieiei. Ja, Event The Grand. Ja, kurzer Diss gegen... wir müssen AA+, S und S+ fahren. Das ist gar nicht gut, Bruder. A+ und S sind keine guten Autos von mir. Egal. Suka, was wollte ich sagen? Genau, die haben kurz mal ein bisschen die Filmserie da auf den Arm genommen, die übrigens jetzt den 10. Teil hat. Mein Auto backt ein bisschen im Boden. So, unter den ersten 6, unter den ersten 4, unter den ersten 3 kommt den ersten Platz. Okay. Sie fährt nicht mit. Das heißt, sie wird einfach der Endgegner sein. Gehe ich mal von aus, weil warum sollte sie sonst, ne? Also. Wenn Justica rausfliegt mit dem ersten Dingens, wäre es ehrenhaft, muss ich sagen. Das wäre richtig gut. Jazz rausfliegen wäre auch richtig lustig. Mit welchem Auto fährt Jazz eigentlich? Mit meinem? Also wird keinen Sinn machen, weil der S+ ist. Das wäre richtig lustig, wenn man jetzt einfach 8-mal das gleiche Auto hat. Also 4-mal, weil AA+, S und S+. Du meinst echt, dass du das Rennen gewinnst, hä? Hast du Angst? Angst um deine Gesundheit vielleicht. Ruft jetzt hier gleich Tess auch an. Fucking Rundkurs, Alter. Gar keinen Bock. Muss das sein? Direkt eine Spannungsstufe 2, okay. Gut, müssen die wissen. Hier bin ich so oft drüber gesprungen. Du hast nicht dran geschraubt, also, ja. Kurzer Diss, Alter, gefällt mir.
Jasmine dissen immer eine gute Idee, finde ich. Aber ich finde es gut, dass sie jetzt noch so ein bisschen miteinander talken. Finde ich ein bisschen unterhaltsam. Wäre sonst, glaube ich, ein bisschen langweilig, wenn wir einfach nur Rennen fahren. Ich finde es echt schade, dass Raydell nicht noch ein bisschen geschnackt. Dass Raydell nicht noch am Anfang ein bisschen erst... Du bist noch dabei? Dachte, dein Wagen liegt mittlerweile ausgebrannt auf der Straßenseite. Nein, aber ich bin Feuer und Flamme, wenn du das meinst. The fuck, okay, das war jetzt ein bisschen cringe. Finde es ein bisschen schade, dass hier Bube nichts mehr gesagt hat in der Nacht davor, dass es keine Cutscene mehr gab, dass weder Jazz noch Taz noch... Was? Hast du gar nichts zu meinen Chancen zu sagen? Sorry, bin gerade beschäftigt. Kann ich dich später ignorieren? Du bist gerade übrigens nicht mehr auf den ersten 4 Plätzen. Abwarten. Ich erwarte noch ein bisschen Scheiße. Dass sowas passiert wie in Most Wanted direkt am Anfang. Dass die Karre direkt am Arsch ist. Ja, ich abkürzen können. Zum zweiten Mal nicht gemacht. Egal. Braucht das nicht. Das ist eh komplett easy gewonnen. Sehen wir, auf welchem Platz die sind? Nee, schade. Wäre richtig geil, wenn Justica raus wäre, aber ich glaube, die war auf dem zweiten. Wäre auch richtig lustig, wenn Jazz raus wäre. Das wäre ein bisschen belastend für sie, glaube ich. Justica und Jazz sind raus. Ich bin übrigens nicht mit der Exige S gefahren. Aber ist okay. Oh Gott, ey, ist das schlecht. Oh, geil. Achso, ich fahre jetzt mit der Exige S. Okay. Die ist aber raus. Okay, gut, dann kann Lyric uns noch gefährlich werden. Wenn der jetzt rausfliegt, wäre das richtig ehrenhaft. Und Shimizu. Lyric und Shimizu müssen noch rausfliegen. ASAP fährt, glaube ich, gar nicht mit. Weil ehrlich gesagt, also Justica war die einzige, die uns in dem Auto hier gefährlich werden kann. Und der einzige, der uns in dem anderen Auto gefährlich werden kann, in dem S-Auto, ist Shimizu, Lyric und Medusa. So, ist ein Sprint. Ehrenhaft. Kann ich das eigentlich neu starten? Ja, Ehre. Ich habe 4 Tries, also easy. Game, Bruder. Ich denke, das wird den ganzen Part einnehmen. 4 Rennen in einem Part ist aber jetzt nichts Außergewöhnliches, also sollte das passen. Nach den 4 Rennen kommt ja wahrscheinlich auch noch irgendwas. Schätze ich mal. Ich weiß es halt nicht. Ich lasse mich mal überraschen, denke ich. Also nur die 4, die ich sehe, werden... Oh Gott, da hat es gerade ein bisschen geleckt. Ich habe übrigens keine Anzeige gerade, wie viele Frames ich habe. Mal wieder. Ich weiß nicht mal warum. Okay, Lyric könnte ein Problem werden, der ist zügig. Okay. Wieso auch immer ich gerade Scheiß gekriegt habe. Ich weiß es nicht. Das war mehr Glück als alles andere. Wäre richtig einhaft, wenn Lyric jetzt mal ein bisschen gerammt wird. Bumm. Na, Lyric immer noch direkt hinter uns. Der hat auch schon wieder richtig gut aufgeholt. Early. Au. Richtig geil, wenn die jetzt rausnehmen und der 5. wird oder so. Dann hätten wir auf jeden Fall gleich mit dem Polster keine Probleme. Ich hätte vielleicht noch ein anderes S-Auto bauen sollen von dem Geld, was ich habe. Ich meine, theoretisch hätten wir uns noch ein anderes Auto bauen können. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, was besser wäre. Also in Heat habe ich ja... Verpiss dich! In... Zuka, wie heißt das Spiel? Horizon 5 habe ich die Erfahrung gemacht, dass man am besten ein kleines Auto nimmt und da richtig Bums reinbaut. Hier, glaube ich, ist es besser, ein Auto zu nehmen, was schon eher die Stufe hat und nur ein bisschen was einzubauen, weil die einfach schneller sind. Weil je geringer die Stufe ist, also die Grundstufe, desto weniger Geschwindigkeit hat die Karre. Wir können den scheiß Polster nehmen, wir können den guten Polster nehmen oder wir können 2 Meme-Autos nehmen. Wir nehmen den guten Polster. Chase ist raus. Wir haben noch Lyric, Medusa und Shimizu. Theoretisch hätten wir die Silvia jetzt schon. Die Karre fährt so schlecht los, das ist komplett traurig. Ich weiß auch nicht warum. Der fährt einfach komplett beschissen.
Grafik gerade mal wieder Haufen. Okay, besser. Ich weiß nicht, warum der so schlecht startet. Ich kann ja wirklich machen, was ich finde. Der startet schlecht. Das Gute ist, die sind nicht viel schneller in der Endgeschwindigkeit als wir. Aber die haben deutlich bessere Beschleunigung. Ja doch, machen wir ein paar Fehler. So. Die hat jetzt erstmal ein Problem. Und gegen ihn können wir uns durchsetzen, hoffe ich. Er ist zwar das größere Problem als sie, aber... Ich würde sagen, er hat den Checkpoint nicht gekriegt, aber okay. Wie ich dich aus dem Checkpoint rausgeholt habe? Ja, das fand ich schon ziemlich stylisch. Ich werde angepisst? Hat er gerade wirklich gesagt, ich werde angepisst? Gut, also schaffen werden wir es auf jeden Fall, weil Shimizu ist halt schon fast einen Kilometer hinten. Und wir sind gleich durch. Das ist gut. Und im, ne, hier Dingens kann uns eh keiner was. Ich bin ganz ehrlich, der Königsegg ist halt wirklich stark. Jump, jump. So. Wo ist das Ziel eigentlich? Ich habe 0,0 drauf geachtet. Was für eine Route wir hier fahren. Wir haben zumindest schon mal nicht die Wahl unten oder... Ist der gerade da ein bisschen durch die Gegend geflogen? Unten oder oben lang zu fahren. Der fährt erstmal falsch. Ehre. Sah aus wie ein Stufe 2 Kopf, war aber nur ein Stufe 1 Kopf. Interessant. Er holt nicht auf. Okay, Ehre. Wäre richtig geil gewesen, wenn ich irgendwo stumpf gegengefahren wäre. Über einen Kilometer Abstand zu dem der rausfliegt. Easy Game. Okay. Dann jetzt das S-Rennen für 8 Minuten noch. Und dann kommt noch der Abspann, der ungefähr 40 Minuten dauert. Ja, so viele S+. Jetzt ist der ja doch S+. Der war eben noch B. Auto. Das Spiel, ey. Ja. Also definitiv den. Let's go. Sky's the limit. Dürfte übel einfach werden, weil die beiden haben überhaupt keine Chance eigentlich gegen so ein Auto hier. Könnten wir das hinter uns bringen? Ich hab zu tun. Ja, können wir. Ich fahr kurz weg. Mich würde interessieren, wenn sie jetzt nicht so früh rausgeflogen wäre, ob Jazz immer noch weiter mit einem schnacken würde. Oder ist es gescriptet, dass sie so früh rausfliegt? Kann natürlich auch sein. Uiuiui. Das war Miroslav. Das war reines Glück, dass ich da nicht rausgeflogen bin, also nicht zerstört wurde. Zugegebenermaßen keine Ahnung, was wir hier fahren. Ich kann mich nicht daran erinnern, das hier schon mal gefahren zu sein. Die Möglichkeit, dass ich dumm bin, dass ich schon 80 Mal gefahren bin, ist auch nicht gerade klein. Also ich bin das hier mit Sicherheit schon mal gefahren, aber ich kann mich nicht daran erinnern. Ich glaube, es gibt kein Rennen, was ich noch nicht gefahren bin. Ciao. Sind schon bei 50%. Fast. Okay, ich weiß wenigstens, wo wir sind. Grob. Das ist nicht gut. Ich kann mich trotzdem nicht erinnern, das Rennen hier gefahren zu sein. Es ist 4 Kilometer hinter uns. Ich sehe überhaupt keine Schnitte. Also er auch nicht. Ich bin gecrashed und er ist noch nicht mal in der Nähe. Naja, fast 500 Meter Entfernung. Das ist nicht die Zielgerade, Chef. Wir sind gerade mal bei 60%. Ah, hier steht Medusa. Gefühlt war sie nicht geladen. Okay, Bruder, spring erstmal eine Runde. Ah, komm, die 500 Meter kann ich mal behalten. Würde mir gefallen, wenn das noch ein Kilometer werden würde. Nicht gut. Nicht gut. Ich war echt schlecht und der hat trotzdem keine Schnitte, ey. Ich glaube, dass wir uns eben repariert haben, war echt gut. Ich meine, er fährt natürlich wahrscheinlich immer wieder perfekt und wird überhaupt nicht von den Cops aufgehalten. Wobei ich von den Cops gerade auch zugegebenermaßen nicht aufgehalten werde.
Erinnert mich sehr an Mafia. Gutes Spiel. Wieso bin ich da so übel weit weggeflogen? Also zum Glück machen wir trotzdem noch richtig Meter. Der ist gleich 700 Meter von uns entfernt. 660. 662, wenn ich das richtig gesehen habe. Ehre. Jetzt bin ich mal gespannt, weil ich denke, es wird noch ein Abschlussrennen geben. Gegen sie. Also gegen Tess. Nein, Jess? Nein, Tess. Ich glaube, sie ist Tess. Wagen gewonnen und 1 Million erhalten. Okay. Den Wagen hätten wir vorher gehabt, weil sie waren nicht unser Gegner. Du hast Familie gefunden, freigeschaltet. Yes! Das war so krass, Bro! Wir haben es geschafft! Wuhu! Jeder liebt die Underdogs. Ach ja? Was ist mit Alec? Pleite ist der Mann. Wegen dir. Ich check's nicht. Wieso macht dich das happy? Oh, hast du wirklich gedacht, ich arbeite für Alec? Wie oft muss ich dir das noch sagen, Speedy? Man setzt niemals nur auf ein Pferd. Wenn ich gewinne, gewinne ich. Wenn ich verliere, gewinne ich auch. Ha. Merk dir das, Jasmine. Loyalität wird überbewertet. Nein. Sehe ich anders. Hey, Bro. Nimmst du mich mit? Hey. Hast du dir verdient? Sei nur vorsichtig. Sie hat mehr Power als noch beim letzten Mal. Noch mehr, hä? Rydell würde sicher gern sehen, wie viel Arbeit du da reingesteckt hast. Meinst du echt? Ja, und irgendjemand muss mein Auto doch in die Werkstatt fahren. Versuch mitzuhalten. Okay, ich muss noch fahren. Ich war kurz verwirrt. Das Ding fährt ja wie Sack Schrauben, Alter. Yes, du hattest echt recht. Das Ding ist schärfer als eine Chilischote. Sag ich doch. Siehst du, was ich mit dem Wagen alles hätte tun können? Zum Beispiel einen Unfall bauen? Schon vergessen, wer das Rennen gewonnen hat? Du hast ein paar Mal die Nerven verloren. Nur du hast heute was verloren. Autsch, das tut weh. Zu früh? Bleib einfach locker, okay? Ich habe 2 Jahre lang gewartet. Locker kannst du dir klemmen. Wie du willst. Aber ich hab dich gewarnt, okay? Du hast echt viel Arbeit reingesteckt über die Jahre. Tag und Nacht. Man sieht's. Kaum zu glauben, dass du selbst in dem Wagen nicht gewonnen hast. Du wirst mir das ewig vorhalten, oder? Natürlich. Die Stadt ist voller Erinnerungen. Und jetzt ist es unsere Stadt. Wir sind richtige Lakeshore-Legenden geworden. Wir haben immer noch viel zu tun. Und es wird nur noch schwerer. Alle an der Spitze wollen dich umstürzen. Das kannst du mir glauben. Das können sie ruhig versuchen, solange ich diesen Wagen fahre. Rydell wird bei dem Anblick durchdrehen. Wird er damit klarkommen, wenn ich aufkreuze? Wieso denn? Weil er stur ist? Schon mal in den Spiegel gesehen? Ich bin nicht stur. Ach ja. Weißt du noch, als du dir das Jumbo-Chili-Sandwich mit den ganzen Extras bei Deerings bestellt hast? Und? Er meinte, das kriegst du niemals alles runter, Kleine. Okay. Doch du hast dir immer mehr reingestopft. Bis ich Rydell vollgekotzt habe. Und er meinte? Bestell nächstes Mal einen Salat, der wäscht leichter raus. Er fehlt mir. Er vermisst dich auch jetzt. Mal sehen. Du hast einen Fehler gemacht. Und wenn schon. Wo wir bei Fehlern sind. Ja. Was ist mit Miss? Die Leute lieben echtes Drama. Gott. Willst du echt den Moment ruinieren? Machst du dich heute etwa nur über mich lustig? Es gibt nicht viel zu sagen. Ohne sie hätte ich das Grand verloren. Du hast mich also ersetzt. Tess kann dich nicht ersetzen. Sie kannte nicht mal den Unterschied zwischen einem Schraubenschlüssel und einem Drehmomentschlüssel. Das glaube ich dir sofort. Sie kennt allerdings den Unterschied zwischen Süßkartoffeln und Jamswurzeln. Da gibt's einen Unterschied? Du hast keine Idee, was sie vorhatte? Ich hatte so meine Zweifel. Aber mir ging es vor allem darum, dich zu schlagen. Das habe ich wohl verdient. Aber Leute wie Pinks denken immer nur an sich selbst. Kann sein.
Aber jeder verdient eine zweite Chance. Eine Gelegenheit, sich zu bessern, nicht wahr? Okay. Ich verstehe die Ironie. Ich kann es kaum erwarten, die Werkstatt zu sehen. Musste gerade dran denken, wie Rydell mich immer rief, wenn er Rory nicht finden konnte. Witzig, ich habe gehört, wie er letzte Woche mit Rory gesprochen hat. Was hat er gesagt? Wieso finde ich dich mittlerweile immer da, wo ich dich hingelegt habe? Ich habe ihm gesagt, dass du Rory immer versteckt hast, um ihn zu ärgern. Weißt du, vielleicht sollte ich umdrehen. Yes, wehe, du verschwindest mit noch einem meiner Wagen. Kann dir nichts versprechen. Weißt du noch, wie alles anfing? Ja, natürlich. Nur ein paar Spinner, die nichts zu verlieren hatten. Wir dachten, wir könnten einfach sofort alles gewinnen. Du dachtest, wir können das. Ich war da ziemlich realistisch. Mag sein, aber ich kann dir das mit der Brücke immer noch nicht glauben. Das hätte unser Ende sein können. Aber der Nervenkitzel, der war schon was. Dafür leben wir. Wir haben Benzin im Blut. Genau das meine ich. Aber ja, das ist gerade erst der Anfang. So ist es. Außerdem fehlt in der Werkstatt einfach etwas. Was? Die Jasmine-Magie. Ich mute mich und das Spiel... What the fuck ist passiert? Hallo? Ich habe irgendwie die Bildschirmlupe eingeschaltet. Wir sind es gleich wieder, hoffe ich. Wie zum Fick bin ich mit der Bildschirmlupe auf 300% in einer Sekunde gekommen, Alter. Lecko, funny. Übrigens, die Karre ist kompletter Schrott, Junge. Also sie sieht übel beschissen aus, so als Targa-Ding. Ist übel langsam. Also halt übel langsam. Ja, weiß ich nicht, Digga. Also ich hätte gern wieder meine schöne Karre zurück. Wo ist denn sie eigentlich? Ah, sie ist schon weit weg. Okay, würde mich interessieren, was ich kriegen würde, wenn ich gegen sie gewinnen würde. Wahrscheinlich ein Achievement oder so. Okay, das Auto fährt auch echt snappy. Sehr schade. Meine Güte, also ja, gut, ich hätte gerne mein Königswerkzeug, das deutlich bessere Auto. Also mit deutlich meine ich halt deutlich bessere Auto. Und die Karre sieht halt wirklich scheiße aus hier. Ich finde es interessant, dass der 190er das Covercar ist, aber irgendwie mit der Karre hier die ganze Zeit gefahren wird und es die ganze Zeit um dieses Auto geht. So, sonst war es ja eigentlich auch immer so, dass das Covercar auch das Auto war, um das es geht. Also zumindest oftmals. Die ist gar nicht mal so weit vorne gewesen, würde ich sagen. Servus. Sieh mal, wer da ist. Sie klingt umwerfend. Und riecht auch richtig gut. Rydell, Der Kompressor ist hin. Der Kerl wollte ihn selbst reparieren. Und ich hab's ihm noch gesagt. Das muss alles wieder rückgängig gemacht werden. Er hätte auf dich hören sollen. Was für eine Scheiße. Wie läuft's in den Heights? Völlig überbewertet. Hast du denn schon an den Turbo gedacht? Seit wann hältst du dich denn an irgendwelche Anleitungen? Naja, dachte, ich fange jetzt damit an. Das klingt doch gut. Lakeshore, nimm dich in Acht. Das heißt wohl, dass das Ende von Speed Unbound ist. Ehrenhaft. Das war ein unterhaltsames kleines Spielchen. Belohnung. Silvia KS 98. Und das sind die Credits. Ich war kurz verwirrt, weil da oben. Racing started in the street, right? So street. Hip hop. Ich halte mal mein Maul. Bis When you gleich. think about urban wear, which is skateboarding brands, which is called streetwear. It's all from the hood, and it doesn't necessarily mean it has to be a
urban, metropolitan, or like hood. It's just for racing, for hip hop. Oh, as far as the correlation in hip hop, street racing, the big rims and shit like that. Spinners were made to try to cool down exhaust and all of that shit. We took it to hip hop in the early 2000s. All the ballers had spinners on their trucks and all of that shit, 24-inch rims. Even decking your car out. The car culture is really like essentially a street in hip hop culture. Struggle, that's what everyone comes from. So hip hop started from struggle. It was people who would take their parents' records, right? And they knew that in the beginning of this record is 10 seconds that the drum is just looping. What they'll do is put that on the Serato turntable, and then they'll loop that 10 seconds, and that's your beat. Then they'll take another record, put it on the other side of the turntable, and that gives you your percussions and your hi-hats. And then they just take a microphone and rap. Hip hop was, the foundation is built off sampling initially, like essentially. And that's the whole, that's what we do. So I think everything that goes into it, I think the struggle speaks out the best. And we all know that. It's the struggle. Everybody who wasn't like born with a silver spoon in their mouth, even those born with a silver spoon in their mouth, they always feel a need to show that they're worthy, that they need to show their parents, man, I'm not just no hedge fund baby. Like I got this. I know rich billionaire, born billionaire who own multi-million-dollar businesses by themselves, and it's not no Trump thing where the dad gave him only a $10 million loan. Like what the, you know what I'm saying? It's like people who do it themselves. And I think that even if you have a silver spoon, just keep going, because if you stop, bro, you can't afford to stop. No one can afford to stop, because if you stop, it's over, and that's the truth. And for lack of better words, in the most simplest terms, if you stop, it's over. We all share the same thing, which is struggle. And for anybody struggling, I just want some words of encouragement. ASAP, meaning always strive and prosper. It's not what you think. It's not as soon as possible. But we took a positive riff on and put a spin on something that meant quickly. But for us, it's everything but fast. It actually has more of a positive perspective. And it was some form of encouragement that promoted prosperity and ambition amongst the young brothers. There's a lot of people where I come from who have a lot of capabilities and different backgrounds, but we never really exercise those tools or anything like that because we so stuck in our situations or trying to live up to a facade that was, put in front of us that we got to live up to and other people's expectations. I think always strive to prosper is just creating your own path for your own destiny, but not going rogue and not giving up. It's always about the encouragement. I think the message for striving is easy. It's because it's so easy to give up. It's so easy to give up. You could give up, you could start doing, you could give up and you could just stay at home or, give up all aspirations. You could give up on life. You could give up on your friends, yourself, your family. I think prosperity is just what we all want in the long end and what we hope for. And that's what we work towards. Because I think this phrase and this crew is supposed to show you that if you strive, you shall prosper. Everybody has some type of support. So, I don't think that it's wise to try to take on everything as an individual by yourself, but you don't necessarily need a crew. It just worked out for me. We formed this brotherhood and this brothership because we don't have that where we from. Every time there's always an organization of guys from the urban community getting together, we labeled as a gang or some type of terrorist party or something like that. We just wanted to do something positive. We're not saints, but at the same time, we're not cold-blooded sinners, and it's really all about just getting your dreams out there, man. And I think that I'm an advocate for that. I advocate for that. I think I'm a catalyst for change. I think I'm a catalyst for, striving and prospering and doing it how you want to do it your way, because everything about me is unorthodox, man. My style, the way I talk and everything, but it works. And I just want to encourage people to be them, whatever that may mean. And whatever your goal is set to be,
to try to accomplish that. That's the purpose of it. And I think that's the pursuit of happiness in life. People don't get to know that I'm human just like them. I go through struggles just like them. I go through frustrations and everything. As far as my accolades and accomplishments go, it wasn't easy, you know, and like I said, I'm just as normal as everyone else when it comes to that matter. People just assume once you are superstardom that you kind of don't bleed or, you know, or shit or sleep or anything. But for me, it's more so just just showing people that we're all relatable in the same sense, that we all are the same in the same sense, because I deal with everyday struggles just like anybody else. Most of the time, a common person only correlates struggle to economic problems or, you know, financial problems, but everybody has problems regardless of if it's economical or not. So what would you do if you had the mindset that you have now and the knowledge that you've gained throughout the years, and you could kind of like teleport back to your old self back in, you know, 2007 and whatnot? I wouldn't change anything. I think that those struggles is what got me here in the first place, right? And I don't think that my destiny was written in another way. So I kind of feel like the purpose of everything happening is meant to happen in that sense. As far as the keys to the game, and what I will say is that every game, every category, every margin changes. Everything. Some things change back to its original state, and some things change in hybrid to a whole nother state. Or, you know, the evolution keeps going with everything. Some things are in style in the 60s and it comes back in style in the early 2000s, and so, you know, so on and so forth. The game always changes. I think the best thing to do is just try to adapt with that, but still being yourself, you know, because there comes a time and place where I don't think a lot of people, you know, they forgot what it is to be an entertainer for the most part. Nowadays, being an entertainer is more so being a clout chaser, or being somebody, for, you know, lack of better words, somebody that's always in the public eye for no good reasons, for all the wrong things, you know, for all the wrong reasons. And staying true to it. For instance, I'll give you an example of what I mean by that, because that was a vague statement. Nowadays, TikTok is what every artist has to appeal to. Rapper, singer, pop artist. You have to go viral on TikTok. There's artists that don't even have a platform on TikTok and they're big, you know, such as myself. I'm barely on it. I check it out to, you know, for entertainment purposes like everyone else, but I don't really utilize it for my career as I should be. Now, I'm not opposed to it, but people's music is changing nowadays, and it's more appealing to the algorithm of TikTok. So will it grasp your attention in the first 15 seconds, or would you swipe past it? Will it do this? Will it? All of those factors don't even matter to me, especially when I'm making music, because I know the name of the game is to stay with the time and flow and new swagger and pace of things, because there's always a radical change in whatever you do in any industry. But I'm gonna stay true to myself, because once all of the 6ix9ine and the clout chasing stuff is all said and done, and you know those guys can't do shows and this and that and this and that, it's the legacy artists who are there, who knows the difference between changing time and adaptation. And that's the point I'm trying to make. For me, morally, I just want my son to be open-minded, creatively, everything, you know. Personally, I just want him to be open-minded. Nobody wants a bad seed, right? So we all pray for the same thing. I just want to have a normal child that expresses himself through his art or artistically, and you know, something like his dad in that matter. You know, I want him to be free, man. Like, I don't want him to discriminate against people, prejudice, none of that shit, you know, none of that bullshit, man. My stage name isn't my real name, which is named after the God MC Rakim himself. I felt like that was like, if I was a basketball player, I got named Michael Jordan. You know, that's like somebody in this day and age being named Jay-Z or Kanye, like, you know, like that's what that's equivalent to. I felt those shoes were so big to fulfill. I felt like I needed to earn my right to even call myself that. Me personally, internally, I felt that way, and I got his okay, and you know, my nickname I got from Mos Def, Pretty Flacco. His is Pretty Flacco Bay. That's why, yeah.
Yeah, so I get all my names from like rappers and stuff, and as long as I get the green light, I run with it, and I just try to make them proud within my legacy and lineage. Like, I just want to do the right thing and knock down doors that they never did and accomplish things that they never thought that they could do. Because whoever comes after me got to do it bigger and better, you know, and that's all I want to do is just make sure that we line it up for long legacy in this genre, man. We still strong, going on 40 years, man. We still here. I want to make everybody proud, you know? That's just me. I'm eager to do that. I want to make everyone proud, honestly, you know, and even you guys, just being able to say, I worked with that guy. You know what? I respect his shit. I like his shit. I'm proud of that kid. Like, I f with him. That's what I want. That's what I'm in it for. That's what I do it for. You know what I'm saying? And that's never going to change. I'm never going to be too egotistical to say, oh, you know, I'm richer than the rappers I was named after, and I did this and that, and I don't give a, you know, that's just whatever. You know, that's just not my motto. That's not my thing. It's not my swag. So for me, I just want to make everybody proud because I'm a student and I'm always learning. And, you know, the gratitude from certain people and individuals and validation is what counts, you know. I grew up in a household of 4 siblings, but in general, there's 14 of us. And yeah, man, it's a lot of us, a lot of responsibilities. I'm the oldest, yeah, I'm the oldest from my pop's side, so my pops passed away, and here I am with my brothers, and I'm like a dad figure in that sense. So that's why I was like, I kind of been a dad for a while now, technically, you know. It taught me I was just a weird man. I was like different from all of them. I was a strange one, you know what I'm saying? Like, I like the weird shit, like music that people wouldn't even suspect me to like. Like, what kid you know like Bob Dylan and Buddy Holly and these motherfuckers and shit, you know what I'm saying? Like, listening to Bob Marley and Buju Banton, and I don't know. I'm just, do you, because where we from, it's supposed to just be, yo, I only listen to you know what I'm saying? I only listen to hoodie rap. That's it. I'm a killer. You know what I'm saying? That's the attitude. But now it's just like, if you're not on that, you advocate for and all that. If not, it's just, you know, it's braggadocious shit. Not to say that I don't have that in my rhymes. That's just the culture we come from. But I think that there's more to me than just like that layer of just braggadocious, lackluster shit, you know, that everybody's doing, and the layers go way deeper than that, you know. And I want you to invent your own style, right? On top of that, your rapping capabilities have to be God level. And when I say that, I mean you got to be able to go on your index and pick different flows, different cadences, and, you know. Also, I think what makes you a really, really, really dope MC today is when so many people from different backgrounds with you and can relate to you or listen to you, you know. And it's just like so many people speak to one demographic or target one demographic, but when you have that wide range of just different people and different backgrounds that come together and can agree upon like the body of work or just that artist in general, I think that's what makes you like God MC and somebody who doesn't do the whole bells and whistles cheat code clout thing. Like, you know, that's just it. I was on my way over here and I was talking to my boy, and we were just talking about how the kids are now like saying, like, you know, Future had a way better album than Kendrick Lamar, and nobody want to listen to Kendrick. And I was flabbergasted. Like, what the you know what I'm saying? Like, I'm trying to figure out what day and age am I living in that people's, like, granted, you could like Future over Kendrick, but where do you get off saying Kendrick is ass and his music is mid? Inspiration. That's what makes a dope MC. Look, if you can inspire motherfuckers and shit like that, yes. So individuality, rapping capability, a sign of development and being mature, and last but not least, inspiration, man. If you can inspire, you know what I mean, people from different backgrounds and all that shit, and reach on those people, that's what I feel like is like technically God MCs. You know, life throws you lemons. I make Sprite remix while everybody's drinking lemonade and shit. You know what I'm saying? Like, I just like to make the best of each situation. You can't stop, man.
life is gonna throw you lemons. There's gonna be days that you just feel like you can't even get out of bed. Today was one of them, you know what? Everybody on the screen laughing and shit, but it's true. It's true though, you know, it's just like, it's one of those things where what keeps me going is the passion to create. I know that I feel like a genius, right? And I know that's some real self-centered shit to say. Within my own right, what I do, I feel like I mastered a lot of the things that I do. And within those margins, I feel like I'm a genius in that realm. And I wake up every day for change, man. I want to invent something new. I want to design something new. I want to say something new. I want to direct something new. I want to write something new. I want to do something that's going to inspire older than me, younger than me. You know, that's why I want other my age or younger or older to do the same thing. Keep it going. We all got to be inspired, man. You know, it's just like, I'll use this for example. Like, if Need for Speed gave up, they would have gave up a long time ago, because we got Grand Theft Auto, we got Gran Turismo, we got this, that. What the does that mean? I don't have nothing to do with Need for Speed. You get what I'm saying? I'm trying to make an analogy connect out of this, but you get what I mean? You still keep going, and we gonna make the best out of it. You make the best out of it, not saying, oh, we making the best out of a shitty situation. No. I'm saying you make the best out of what the best is, you know, and that's what I want to do. And that's what gets me up every day. My folks in there could tell you, every day my conversations, when I was 16, where the hoes at? Where the bitches at? Where the girls? Where, yo, you going shopping? Oh, I ain't got no money. No. That was it. Now, what's the new designs? Yo, did you see this video? Look, we should do this. Hey, this would be dope on stage. My boys give me, like, that's just where I am now. And that's what wakes me up. I hope I'm not being too boring right now, but it's the truth. I want people to know that, especially about me. I have insecurities, I have obstacles, I have ambitions, and I have failures, just like everybody else, just like all of us. And best part about life is waking up to be able to accomplish it again and do better. And that's it for me, man. And I know it sounds positive, and that's the truth though. And I hate to sound so boring and shit, but it's the truth. You feel me? Like, that's it, man. That's what we in it for. And I want to encourage the young motherfuckers and people who even from other cultures that just get into the culture. It's never too late. You know, I just want to encourage people who all share struggle or is sharing a struggle, even trying to accomplish anything, man. I just want to give them that ambition, man. Some words of encouragement. Always strive, always prosper, man. Hast du es dann mal? Darf ich jetzt auch noch was sagen? Alter Schwede, Junge, der hat ja gelabert bis... Junge. Okay, ich habe gerade die Zeit genutzt und geguckt, auf welchem Platz ich das Spiel in meiner Need for Speed Rangliste sehe. Ich glaube, es ist ein solider Platz 9. Stößt damit... Moment. Ist es Pro Street, das es vom Thron stößt? Boah, Alter. Schade. Nummer 14. Nummer 14 ist Pro Street. Genau, Pro Street rutscht also eins nach unten. Ist damit Platz 10. Ja, die ganze Liste hat sich natürlich einfach unten verschoben. Ist auf keinen Fall das schlechteste Need for Speed, aber es gibt jetzt auch nicht so viele und sagen wir mal so, es ist schon uns durchschnüchtern. Naja. Die Credits sind jetzt auch gleich durch, denke ich mal. Hoffe ich. Jetzt kommt gerade auch nur noch die Musik und so viel Musik war gefühlt gar nicht drin. Es lief nämlich dauernd einfach die gleiche Musik. Ich glaube, ich habe alle meine Kritikpunkte zu dem Spiel reichlich im Projekt angemerkt. Es sind jetzt 115 Parts geworden, glaube ich. Ich weiß es gar nicht ganz genau. Muss ich nochmal nachgucken. Irgendwas so in dem Bereich auf jeden Fall. Wir müssten bis kurz vor Ende des Monats sein, also so 20. oder so, schätze ich mal. Ab morgen geht dann Crysis 3 los. Ja, passt eigentlich alles. Wie gesagt, ich wüsste jetzt nicht, was ich noch sagen soll. Ach doch, genau. Bruder, was ist Story? Was ist mit Bürgermeister Stevenson? Was ist mit dem Buben? Peter Parker dem Dritten oder wie auch immer der Bastard heißt. Keine Ahnung, was ist damit? Also,
erzähl doch die Geschichte wenigstens zu Ende. Ich habe erwartet, dass irgendwas noch passiert. Ich habe erwartet, dass wir jetzt noch von Alec auf die Fresse kriegen. Ich habe erwartet, dass die Autos nochmal gestohlen werden. Ich habe erwartet, dass das alles nicht so reibungslos läuft. Bis zu Ende. What the fuck? Bisschen überraschend. Gebe ich zu. Aber finde ich sehr seltsam. Hätte man deutlich mehr mitmachen können. Ich weiß jetzt auch nicht, wie viele Stunden ich gespielt habe. Ich schätze mal, warte mal, sagen wir mal grob 120 Parts, 20 Minuten. Sind 120 durch 3 sind 40 Stunden? Habe ich das gerade richtig überschlagen im Kopf? Ich glaube schon. Also sagen wir mal so 40 Stunden Spielzeit. Ist okay. Ist okay. Denke ich mal. Ist halt nicht so wenig, dass ich sagen würde, kotzt mich an, aber es ist auch nicht so viel, dass ich sagen würde, kotzt mich an. Passt schon. Denke ich mal. Das ist nicht das längste Projekt, was ich hier gemacht habe, aber schon eins der längeren, glaube ich. Also ich glaube, es gibt wenig Projekte, die ich über 100 Parts habe. Mir fällt spontan Titan Quest ein. Witcher natürlich. Also Witcher 3. Witcher 2 glaube ich schon nicht. Ich bin mir nicht ganz sicher. Ja. Ich würde sagen, ich lasse die Credits wie immer noch durchlaufen. Wenn danach noch was kommt, ich werde mich auf jeden Fall nochmal verabschieden. Ansonsten schätze ich mal, sind die meisten jetzt schon raus. Von daher. Lass den Scheiß hier mal durchlaufen. Bis gleich. Und wenn wir uns nicht mehr hören, vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und tschüss. Kurze Anmerkung, die haben Queen Elizabeth gedankt oder gedenkt. Mann, der hier erwähnt, dass er gestorben ist während der Produktion. Und es wurden scheinbar eine ganze Menge Kinder gezeugt. Sehr unterhaltsam. Meine Güte, Alter. Need for Speed Unbound. Wir sehen uns auf Lakeshore Online. Nein, sehen wir uns nicht, Bruder. Du hast die Story abgeschlossen. Glückwunsch zum Abschluss der Story von Need for Speed Unbound. Fahre mehr Rennen, verdiene Geld und verbessere deine Fahrzeuge im Story-Modus bis zur Perfektion oder baue deine Garage in Lakeshore Online auf, in der du andere Racer herausfordern und deinen Stil präsentieren kannst. Nein, auf keinen Fall, Bruder. Okay, es gibt jetzt Wochen danach. Und ich habe natürlich nie alle Herausforderungen. Wie ich ja bereits erwähnt habe, werde ich noch 100% machen. Was nicht heißt, dass ich hier alles machen werde. Ich habe zum Beispiel immer noch nie einen anderen Racer ausgeschaltet.
fuck, Alter? Okay. Ja. Gut. Ich würde sagen, das reicht für den heutigen Part aber auch. Es kommen also nochmal, ja, ein Part, schätze ich mal. Morgen fängt trotzdem dann schon der nächste Part an. Habe ich storytechnisch alles geschafft? Warte mal. Nein. Ich habe nicht alle Verstecke freigeschaltet. Okay. The fuck? The fuck, Alter. Ich habe nicht alle Verstecke. Okay. Überraschend. Ja, also auf jeden Fall gibt es noch einen Arsch voll Sachen zu machen. Also halt wirklich einen Arsch voll. Ich muss insgesamt 80 Street Art finden, 80 Bären, ne 100 Bären sogar und 80 Plakate. Nur Bären gibt es viel mehr, als ich erwartet habe. Gut. Ja. Wie sieht denn das jetzt hier aus? Kann ich jetzt hier einfach alles fahren? Nein. Kriege ich immer noch Fahndungslevel? Kann ich das nicht ausmachen? Das macht überhaupt keinen Spaß. Schade. Egal. Gut. Ja, ich muss noch ein kleines bisschen weitermachen. Was ist das hier? Rider-Lieferauftrag. Man kann noch Rider-Lieferaufträge machen, okay. Auch ein Rider-Lieferauftrag. Okay, eventuell nehme ich noch ein bisschen mehr auf. Also ich habe eigentlich geplant, Call of Duty direkt zu machen, aber wenn ich hier jetzt noch arschvoll Sachen machen kann, mache ich natürlich. Schreibt mir auch gerne mal in die Kommentare, wie ihr das seht. Ich mache auf jeden Fall noch 100% mit den Sammelgegenständen und den, hier den Sachen. Gut. Ich würde aber für heute erstmal den Part beenden. Vielen Dank fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal. Ich kann hier nicht raus, ne? Doch, ich kann hier raus, Ehre. Bis dann, tschüss.